Hallo! Wir sind Bracken mit Haris heute in fast voller Montur. Flotschi fehlt, Benz, Witti, Hans, Andi, Grey Goose. Und heute spielen wir mal wieder die Retro-Spiele-Schiene auf. Und zwar heute gibt's Deus Ex. Hast du das mal gespielt, Grey Goose? Nein. Weil du hast gesagt, du. Ja, ich kenn den Namen, aber gespielt hab ich's noch nicht. Ja, das Problem war, dass es immer sau schwer war, ne? Und die Sache, aber die richtige Sache diesmal ausnahmsweise ist, dass das angeblich eines der besten Spiele aller Zeiten sein soll. Und keiner von uns hat jemals gespielt. Nein. Jeder von uns hat Half-Life gespielt, auch nicht du? Ja. Jetzt schauen wir uns mal an, wie Deus Ex so ist. So, was ist unser Codename? Oder Real Name müssen wir zuerst eingeben. Real. Real? Junior. Junior, ja. Real Junior. Also der Behinderte, gell? Real. Aber Alter, sind wir voll schwarz mit blauen Augen. Ja. Können wir noch Skill Points? Ja, hey, wir können noch Skill Points ausgeben. Entweder Schwimmen, alles mögliche mit Waffen, Lockpicking. Ich bin für das mit den Waffen. Du bist immer für das mit den Waffen. Rifle oder Pistol? Hast du irgendwie so ein Maschinengewehr oder so? Rifle, ja, Rifle. Demolition. Oder Raketenwerfer oder so. Da steht nur Demolition und Heavy. Weapons Heavy ist wichtig. Aber Heavy kriegen wir sicher nicht gleich am Anfang. Ja, aber das ist eine Investition. Für die Zukunft. Du brauchst nämlich. Dann nimm Low-Tech, da kriegst du SMGs und so. Kann ich die anderen noch weiter upgraden? Heavy brauchen wir jetzt noch nicht. Electronics fand ich nicht schlecht. Medizin. Jetzt mal Macht. Medizin hab ich schon. Ach so. Wir haben noch 59. Damit geht's ja original noch aus. Komm, das verpasst. Schwimmen oder Environmental Training. Das ist beides nicht. Das ist sicher auch nicht schlecht. Starten wir und können wir den Bock, oder? Ja. Ich will Raketenwerfer, weil das Ja, geht sich nicht mehr aus beim jedem Spiel. Ach Gott. Nichts kommt sonst insane. Ja, das haben wir eh gesehen. Ja? Your appointment to FEMA should be finalized within the week. I have already discussed the matter with the senator. I take it he was agreeable? He didn't really have a choice. Has he been infected? Oh, yes. Most certainly. When I mentioned that we could put him on the priority list for the Ambrosia vaccine, he was so willing it was almost pathetic. This plague, the rioting is intensifying to the point where we may not be able to contain it. Why contain it? Let it spill over to the schools and churches. Let the bodies pile up in the streets. In the end, they'll beg us to save them. I've received reports of armed attacks on shipments. There's not enough vaccine to go around. And the underclasses are starting to get desperate. Ja. Of course they're desperate. They can smell their death, and the sound they'll make rattling their cage will serve as a warning to the rest. I hope you're not underestimating the problem. The others may not go as quietly as you think. Intelligence indicates they're brewing problems in Paris. A bunch of pretentious old men playing at running the world. But the world left them behind long ago. We are the future. We have other problems. UNATCO? Formed by executive order after the terrorist strike on the statue. I have someone in place, though. I'm more concerned about Savage. He's relocated to Vandenberg. Our biochem corpus is far in advance of theirs, as is our electronic sentience. And their ethical inflexibility has allowed us to make progress in areas they refuse to consider. The augmentation project? Among other things, but I must admit that I have been somewhat disappointed in the performance of the primary unit. The secondary unit should be online soon. It's currently undergoing preparation and will be operational within 6 months. My people will continue to report on its progress. Necessary, the primary will be terminated. We've had to endure much, you and I, but soon there will be order again. A new age. Aquinas spoke of the mythical city on the hill. Soon that city will be a reality, and we will be crowned its kings. Not better than kings. Gods. Okay. Das heißt, die Menschheit geht für den Arsch, ne? Und sie versuchen im Untergrund eine neue Gesellschaft aufzubauen, wenn ich das richtig verstanden habe. Und wollen quasi, obwohl sie im Untergrund fungieren, irgendwann superior sein. So gut drauf. Heads up, JC. Your brother Paul is on his way to meet you at the dock. The NSF is raiding the island and shots have been fired. I repeat, find Paul. I will monitor your situation from HQ. Wir müssen Paul finden. Welcome aboard, Agent. They come this way. I got him, sir. I don't know. Paul, thought you were in Hong Kong. Welcome to the Coalition, JC. I might as well start using your code name. Think I'd miss my brother's first day? Didn't think you'd have a choice. What's going on? The NSF. They hit one of our shipments. A few of them got away, but we trapped the rest in the statue. What are we waiting for? Looks like a textbook assault. The NSF took one of our agents hostage. The bots are holding the perimeter, but my orders are to hold back and send you in alone. I think someone high up wants to see how you handle the situation. All I've got with me is a pistol and an electric prod. I don't mind a test, but UNATCO better issue some hardware. Remember that we're police. Stick with the prod. It'll stun your opponents or knock them unconscious. A non-lethal takedown is always the most silent way to eliminate resistance. Just in case, though, Manderley wants you to pick an additional weapon. A sniper rifle, a GEP gun, or a mini crossbow. Alter, Mini Crossbow. Let's fucking go! Sniper. The crossbow. Ja. Sometimes you've got to make a silent takedown. Good thinking. With these tranquilizer darts, you'll have another non-lethal way to take down an enemy in addition to the prod. I get the idea. What's the first move? I'm going to give you a map of the island. If you can get to the north dock, a UNATCO informant will give you a key to the statue doors. He responds to the code phrase, "Iron and copper." You could avoid a lot of fighting, though, if you found a back way to the statue. I'll see how it looks on shore. Your primary objective is the makeshift command center the terrorists have installed at the top of the statue. But don't forget about Agent Hermann. We think he's being held on the ground floor. What are my orders when I reach the command center? Interrogate the leader. We don't yet know why the terrorists would risk an open assault. What's your take on the situation, Corporal? The bots have them bottled up, sir. We'd go right in if it weren't for the hold back order. How'd they get one of our agents? Gunther went rogue on us. When the order came, he wouldn't pull back. Now you get to bail him out. Zu scheiße. Ja, was? Fett, dass du den Schlüssel auszahlen. Na, ohne Scheiß jetzt. Ja, ich hab gesagt, ich hab nicht das Karten gehabt. Was für Karten? Ja. Ach so. Oh, meine Fresse. Das war mal in meinem Kühlschrank. Ja, spielen wir jetzt das, oder? Wir brauchen einen Schlüssel, wir brauchen ein Bier, Alter. Reiß das nicht weg da. Alter, los jetzt, ja, ich kann auch kein Bier holen, wenn ich nicht weiß, wo der Schlüssel ist. Ja, was, wenn ich nicht weiß, wie viel schneller die Chips sind. Alter, Benz, das ist wie mit seinem scheiß Rucksack. Zünd ihn einfach an, Alter. Leute, das ist nicht okay. Ja, braucht jetzt ein Bier? Ich. Ja, no? Ich brauch ein Bier. Ja, Ole. Ja, passt. Was? Ja, das passt. Ja, du hast den Fixer in das Karten gehabt, das kann man sagen. Das ist kein Stopfen, oder? Da muss man die Masken waschen gehen. Er hat versucht, der Chip hat was für die Maske, jetzt hat er so mit einer Ecke reingesteckt und mit der anderen so aufgezogen, damit er es reinschieben kann. Ey, gut, dass es ein Video ist. Damit er es reinschieben kann. Also, für das vergebe ich jetzt definitiv einen What the fuck with the Moment. Ja. Du hast den echt nicht. Ja, Alter! Alter, das hört sich so an, wie wenn ich was stemmen kann. Ich will was stemmen. Du bist einfach so eine. Leck mal. Wo ist er aber? Da ist er nicht. Ja, Alter, fuck you. Alter, Benz, Alter. Wir haben ein scheiß Paletten Bier, aber wir haben kein Bier. Ey, Alter, wo hast du jetzt wirklich den Schlüssel hingesagt? Ich vertrau nicht. Du hast den Scheiß. Der Benz hat den sicher nicht da reingehauen. Er hat da einfach ausgezahlt irgendwo. Er hat da sicher ins Kotz reingesteckt oder so. Ja, was ist? Wo hast du den? Ja, Alter, dreckige Schlüssel, du Wichser. Nein, ich sag, das hat er, der hat irgendwo draußen gehabt. Ja, fix, Alter. So eine Scheiß Conspiracy da. Benz. Ich verarsch mich da. Ich bin ein Barfuß im Mund. Los, jetzt unterhalt einmal die Zuschauer. Das gibt's ja nicht. Moment, Zuschauer. Mach irgendwas Lustiges. Ich kann auch relativ gut. Sag im Benz ein bisschen was. Ja, das war's mit Deus Ex. Ah! Ich hab dein Handy gehabt, du Ja, aber es übertragt seine Schmerzen auf meine. Wirklich, ich verprügel dich. Ja, jetzt gleich bist du weg. Ja, gleich bist du weg, Alter. Ja, gleich bist du gestüfelt, du Wichser. Der, was ich kostet, als erstes komplett ausräumen, hab ich Schlüssel. Ja, super! Dann schießt du in deine. Ja, ah, such die Scheiße jetzt. Ja, Alter. Wirklich. Versucht uns die Schuld zu geben, dass wir kein Bier kriegen, ja, weil wir den Schlüssel versaut haben. Ich schwör. Alter, Benz, selber zum Kühlschrank gehen, so, und dann ist die Schlüssel. Und ich soll noch Bier kaufen, ne? Ja, Hans war's. Ich weiß, ohne Scheiß. Alter, der Benz hat gesehen, wie ich gefunden hab. Wo waren? In, ja, in die Yu-Gi-Oh! Karten drin. In deiner Hosentasche? In die Yu-Gi-Oh! Karten drin, hab ich grad gesagt. Wieso hat denn der in deiner Hosentasche? Ja, weil er in seiner Hosentasche. Weil er mich reinhussen will. Vom Benz ab. Hast du wieder eingesteckt da nicht? Du verbummelt, Hans? Nein, der Benz hat einen Kasten. Der Hans hat ihn in der Hosentasche gehabt. Wieso hast du in der Hosentasche gehabt? Alter, glaub ihm das nicht, der verarscht dich nur. Ja, das der Andi auch so. Ja, weißt du? Der Max sagt's ja auch. Max sagt so einen Scheißdreck. Mit Shift einmal langsam gehen. Wer ist denn das da übrigens? Ah, mit X da musst du. Alter, das ist ein EXP-Loader, oder wie heißt das? Incoming transmission. NSF everywhere, JC. Your orders are to shoot on sight. A UNATCO informant on the north dock can get you inside the statue. Look for a bum. Identify yourself with the phrase "iron and copper." Was ist denn das eigentlich? So, warte mal, geh mal da. If you want to make a covert approach, remember the Academy's stealth course. Stay out of their field of view, walk slowly to stay quiet, and crouch behind cover. Or if you have to get your hands dirty, remember that a headshot is a lethal takedown. Fegel. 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 Shit. Fegel. Ah, wir hätten noch Karten auf Video spielen müssen, das Ganze. Jedem ist wurscht, dass der hie ist. Ja. Das ist ja unglaublich. So war das in den 2000er. Ja, weil wir fehl sind. Alter, fette Raketen. Naja. Kannst du mir in den Hals stechen. Oder in die Nein, Input Loads, danke. Ja, warum? Nein, die Apfelringe, das fällt dann nieder. Oh, das war ein großer. Irgendwas tut da voll weh. Ja, wenn mich schießt. Ich glaub, auf die schießt noch wer. Be careful. The NSF has set up patchwork security systems here. Einmal Arsch. Boah. Boah. Das taugt nicht. The NSF put a commercial-grade security bot in this area. You can either avoid its patrol route or, if you're feeling lucky, try and take it out with the EMP grenades or explosives. I wouldn't recommend taking it on with small arms. EMP Grenade. EMP Grenade. Boah! Aua! Lass mal nach, wie lang das? Wow! Ein Waffen ist drauf, oder? Ja, Alter, das ist kein anderer. Sag ich ja. Gasgranate. Ja, aber so ein fettes Paket für Roden, Alter. Tja, wenn du auf Amazon irgendwas zu teuer ist, bestellst. Alter, das kannst du nur mit leere Händen aufheben, das ist voll. Alter, alte Spiele. Voll realistisch und so. So. Halt aufs Maul. Ich hab mein Messer nicht mehr. We've got an intruder. That's him. He's Ah, da. Der Hund, wie viel hält denn der aus, ey? Ja, aber der hat gesagt, dass ein Kopfschuss. Voll ins Kreuz. Alter, dein Messer. Replaced half his base. Schmeiß mir ein Gaskanone hier, oder? He's a good soldier. Killed three of our men. Nein, das ist nicht die. They'd have replaced his whole body. They found us. Und jetzt kann ich nachstechen, ja, das ist ja selber. Bis 2031. Ich hab alle angestochen. Jetzt sterben wir so. Weil du mitten in dem Hurzgas stehst. Und dann noch stehen bleiben. Du bist so ein Zigeuner. Nur, ich hab so Leichen. Schau das an. Ich hab so Leichen. Ich hab voll so Leichen dran. Jetzt mal. Für deine. Warte mal, jetzt schießt die Apfelring. Opfelring. Da is schon wieder so ein Turret, gell? Jetzt macht's einmal Tempo! Wieso bin ich mies? So, jetzt passt eh, ich hab keine Munition verbraucht. Hey, werden wir gesponsert vom Erdbeersirup. Ist ein 2016er Jahrgang. Im Abgang sehr süß. Süß. Ich hätt jetzt zu viel gefeiert, wenn du den Benz aufreißt oder was. Hey, Alter, wieso können wir da nicht auf? Schaut wieder rein, in der zweiten Folge stellen wir vor en Limettenscheiß vom Monin. Is auch süß. Hey, bleib einmal da. Wir spielen bei dem Hard-Arschloch. Ich hab die Kasten überhaupt aufgemacht. Mein Zander! Du Idiot! Ich hab so einen Vapor. So ein Mann. Du hast genau da gespeichert, wo ich gesehen hab, oder? Warte, der zoomt an. Schau, wie er am Schädel zoomt. Oh, es ist so scharf. Ah! Alter, das war voll daneben, gell? Niemals. Voll geil, also, ja. Ich hab euch vorher schon genau am Kopf geschossen. Ja, voll. Shame, isn't it? The French terrorist group Silhouette claims that France was wrong to give the US the stand. We think they planned the bombing. Schau. Ja, wir haben die Armbrust auch noch, gell? Und Crossbow. Oh, geil. Alter. Dreckstange. Dann pack Crossbow an. Leben! Willkommen in meiner Welt. Der Flo hat das immer gekostet. Du bist direkt ums Eck gegangen. Ja, hast du ja einfach. Wie? Ja, das ist ein Speicher, ne? Corpse of a serial killer. Wait, who's there? Ah! Hinten Rücken fern. Wie? Ah, gerade! So, du! Panic. Du, mach gar nicht, du bringst gar nichts mehr zusammen, du rennst mit dem Messer ins Wasser. Kannst du da nicht irgendwie? Nein. Zu, Ah, sauber. Kann man nicht, muss man warten. Weiß ich gar nicht. Jawohl. Das ist aber so, hast du gesehen? Das ist zugezogen. Zugezogen. Jetzt, nein. Ist der Grund jetzt gleich daneben? Ich glaub, in der Mitte, schau, da ist so, hast du ein Feuerzeug? Da ist so gelb, ich glaub, das ist nicht gesund. Scheiße. Du bist fucked up. Oder was hab ich gegangen? Auch noch, gell? Good. You're nearing the command center. Agent Herman remains in captivity on the ground floor, but we can probably get him out. Keep moving. Okay, das heißt, wir müssen hier runter. Aber ich schau mal oben um, was da oben ist. Selbstmord. Some news, JC. The NSF targeted a shipment of the plague vaccine Ambrosia. We can't locate it. See if the leader will surrender when you reach the command post. We'd like to interrogate him. Kannst du ihn anstechen? Eigentlich auch anstechen. Wenn du guckst, was drin? Du hast vorher speichern. Ein paar Meter. Let's get out of here. Oh, I'm standing. Thought I saw someone. Du hast nicht gespeichert! Uh-oh. Alter, jetzt müssen wir wieder so weit raufgehen, dann wenn wir sterben. What the fuck? Wir sterben nicht, Alter. Oh fuck, das war gar nicht. Ja, oder nicht? Aber nee, ja. Nächste geht's. Wurm. So, jetzt einmal rum. Das waren 2 Sekunden. Ja, aber du hast überlegt. The chief finally let us loose. Ja, ich find's so geil am Zusammenbrüchen. Alter, das wird schon wieder, das wird wieder wurscht. Ja, wortwörtlich. Ich schon Arsch. Bumm, bumm, bumm. Der hat Steh aus Arsch. Was? Steh aus Arsch. Aber das ist doch eh so. Wer hat sich da angeschissen? Los. Alter, nimm die Böller. Oh, Alter. Hol die Böller. Jet Polenböller, ballern. Sind einmal gefällt und dann mit Böller in den Arsch gesteckt. Schauen genauso aus wie der. Ja, da steht ein Danger drauf. Echt, kannst du das lesen? Nein, da oder nicht im Spiel, aber im Real Life. Easy. We want you to take this one alive and conscious. Find out what you can about the shipment, then turn him over to one of the troopers. Ich muss mit dem Top. Also, Freund. Ja, da musst du mitnehmen. Ja, aber vorher holen wir mal die Flaschen da. Ja, sauf ein, Mensch. Don't shoot. I surrender. So you think you know better than FEMA what to do with this month's ambrosia shipment? You're too late. It's on its way back to the people, and you can't do a damn thing about it. Tell me about the shipment, and I'll order the troops to pick you up as a prisoner instead of a corpse. Tell me about the shipment, and I'll order the troops to pick you up as a prisoner instead of a corpse. Ask away. We already won this round. Where are you taking it? We're just giving ordinary people the same chance to survive as the bureaucrats in Washington. You'll have to unload in New York because the choppers would spot you at sea. I think the government made the plague on purpose to get rid of the population growth. Okay. Ich glaub, die Regierung hat Well done. I will pass on your orders to the troopers. Report back to base on the west side of the island. That's over the line. What did I just tell you? We won already. Report back to base. Sie sagen mir grad, das war over the line. The chief finally let us loose. We were right behind you, cut through them like a hot knife through butter. Ja, vielleicht sollte man leben lassen, dann hab ich. Ja, das ist meine, lass die. Die hab ich auch gekauft. Die gibt's beim Teddy, gell? I'll clean up the mess. Ich weiß nicht, ich hab die geschenkt gekriegt. Ich verschwind da mal. That's exactly right. Give them a taste of their own medicine. Okay. Da mal speichern. Ja, das ist wichtig. Cigarettes. Alter, Alter, heiz deine an. You know what to do. Du hast schon wieder so ein Scheiß. Der Hund Wurscht fällt beim Radtassen. Schick hat er grad. Ach so, ich hab mir gedacht, der hat so Granaten wieder zusammen. Nein, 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 Chick hat er grad. Nach einer kurzen Werbeunterbrechung geht's weiter. Ja, gesponsert von Bols Grenadinsirup, für euch am besten Tequila Sunrise.